spiegelglatte, kleine, schuppenförmige, die Kämmelbrechen, hohe, weltweiße Schaumflächen. Die sind 50 mäßig hohe Wellen, schwer und stoßartig, mit Gisch und Schaum aufgefüllt. Zurück zum Seewetter. Bootsmann! Pack zu! Los! Los! Ach, ich lebe mit dem, wie ich allein sah. Bleib unten! Es ist kein Leid geschehen. Stört uns nicht! Ich empört das! Der großmäulige Schuft! Kein Leid! Du musst jetzt mehr wissen. Oh, trinkt ihr mir an zu sagen, wer ich bin doch? Bracht ihr das ab und ließet mich vergebens fragen und sprach? No, ne! Entsinnst du dich? Doch, wie ein Traum. Dann vielleicht weißt du auch, wie du kamst. Herr, seid nicht ihr mein Vater? Mein Bruder. Antonio, dein Onkel, der Treulose, hörst du? Das schuf er alle die Bade Efeu. Doch du hörst nicht. Doch! Heimliche Studien. Er sei der wahre Herzog. Mein Name ist Mailand! Du waltest. Warum haben sie uns damals nicht umgebracht? Wie kamen wir dann an Land? Gonzalo! Warum beschwört ihr diesen Sturm? Durch seltenen Zufall! Hier an diesem Strand jetzt meine Feinde her! Fliegen, schwimmen, breiten, krause Wolken! Sammelte mich dann das Feuer. Ja, sein furchtgebietender Dreizack erbebte. Des Königs Sohn, Ferdinand. War's nicht dicht am Strand? Ganz dicht, kein Haar gekrümmt. Dort in der Bucht, wo du einst mich riefest, dir Tau zu holen von den Bermudas. Und noch mehr zu tun? Lass mich an dein Versprechen nicht erinnern. Freiheit! Wie deine Zeitung ist. Ich machte keine Fehler. Nein! Doch! Du Bösling, du! Sprich! Daran erkenne ich meinen edlen Herrn. Ja, es wollt ihr. Und dann weg. Sklave! Kaliban! Sprich! Mein ist diese Insel. Wird den ich tot? Hab ich dich nicht Dreck, der du bist? Die rote Pest und eure Sprache euch. Komm zum Strand auf gelben Sand. Habt ihr euch verneigt, geküsst, ihr wilden Wogen, still sein müsst? Was ist? Mein Geist! Mein Gott, wie es um sich blickt! Wie es mein Herz begehrt. Bist du ein Mädchen oder nicht? Kein Wunder, Herr, doch ganz gewiss ein Mädchen. Liebe schon auf den ersten Blick. Mach ich euch zur Königin, ihr Abriss. Ein Wort, hör du zu! So schönes Haus hat, so wird das Fuß in meinen Boden wollen! Steck deine Waffe ein! Das hast du gut gemacht, mein Ariel. Bitte, sei früh. Das, was uns merkst, ist allgemein. So zu klagen, doch dieses Wunder, beste Herr. Sei still! Herr. Eins. Ich bitte! Was wetten wir? Um ein Gelächter? Ja, obwohl die Insel hier wüst scheint. Unsere Kleider sind jetzt so frisch, wie als wir sie zuerst angelegt haben. In Afrika. Zur Hochzeit Claribellas. Welche Unmöglichkeit! Bringt als nächstes fertig! Oh. Und die Kerne?
wird ans Meer aussehen, dass mehr Inseln daraus wachsen. Die Weise hat er gerade noch rechtzeitig aufgefischt. Mehr Witwen hat nun Mailand und Neapel. Als wir Männern bringen sie zu trösten. Die Schuld tragt ihr. Ihr seid Kavaliere vom rechten Schrot und Frauen. Ihr würdet selbst den Mond aus seiner Bahn heben, wenn er nur 5 Wochen in ihr bleiben würde, ohne zu wechseln. Und nachts auf die Knopfjagd. Ja, bitte seid nicht so. Na gut. Ihr sollt nicht, was die Müdigkeit euch andringt. Gar nicht. Das Klima? Was war es, das du sagtest? Dein Auge und dein Gesicht verkünden etwas, das wichtig ist. Doch auch, dessen Geburt dir viel wehren macht. Ferdinand ist ertrunken. Ja. Wer erbt nach ihm Neapel? Claribella. Ha! Die Königin von Tunis ist? Was werde ich für einen Schlaf zugunsten eurer Erhöhung? Es fällt mir ein, dass ihr Prospero stürztet, euren Bruder. Und euer Gewissen drückt es nicht nur im Schuh, ich müsste Hausschuh tragen. Mein lieber Freund, dein Aufstieg sei mein Vorbild. Ein Schuss. Ein Lärm, um selbst ein Untier zu erschrecken. Zieh! Gut.